Einen wunderschönen guten Tag hier aus meiner Garage mal wieder und hier hinter mir seht ihr zum allerletzten Mal meinen C63 in weiß. Er geht zum Folierer, da bringe ich ihn heute hin und ich habe was ganz Verrücktes gemacht, was ich vorher so noch nicht gemacht habe. Ihr durftet die Farbe wählen, die der Wagen jetzt bekommen wird. Also ich schmeiße mich jetzt erstmal in den Wagen, fahre zum Foliencenter NRW und dann werde ich euch zeigen, welche Farbe es wird. Los geht's. Ich lasse regelmäßig meine Autos folieren, aber dieses Mal, ja, fiel die Qual der Wahl nicht auf mich, sondern auf euch. Das kam mir ganz gelegen, weil ich tue mich immer super schwer mit Farbauswahl, weil es gibt immer so viele schöne Farben, die mir am Auto gefallen. Und bei dem war das jetzt so, dass ich mir gedacht habe, ich lasse einfach euch entscheiden. Dann habe ich diese Bürde nicht mehr. Und ihr habt tatsächlich auch eine meiner Favoritenfarben gewählt. Insgesamt standen 8 Farben zur Auswahl, die ich schon vorab gewählt habe, damit es nicht ganz so schlimm wird, damit das Auto am Ende nicht pink wird oder so. Die Töne haben sich alle so sehr klassisch gehalten, also Grautöne, Silbertöne, Blautöne und so ein Grün-Olivton war dabei. Also alles, wo ich der Meinung war, das würde schön zu diesem Wagen passen. Ich finde, bei so einem älteren Fahrzeug, wie jetzt bei dem C63 hier, der 7 Jahre alt ist, geht halt irgendwie nicht jede Farbe. Also meiner Meinung nach, aber es ist Geschmackssache, je älter der Wagen ist, umso klassischer muss die Farbe sein. Aber wie gesagt, das ist total Geschmackssache. Deswegen so ein richtiges Knallgrün oder irgendwie Neongelb oder sowas hätte meiner Meinung nach auf diesen Wagen absolut nicht gepasst. Ich finde, Blautöne sind immer sehr klassisch, Grau und Silber sowieso. Deswegen habt ihr jetzt die Farbe gewählt. Das ist so ein etwas verwaschener Blauton. Ja, es ist schon wieder Blauton geworden. Ich habe irgendwie in letzter Zeit nur noch blaue Autos. Der Audi RS3 ist ja auch blau. Aber es lag ja wirklich nicht in meiner Hand. Ihr habt es so entschieden. Der hätte ja auch grau oder dieses Olivgrün werden können. Und ich finde, die Farbe wirkt wirklich sehr, sehr klassisch. Aber ich kann mir gut vorstellen, dass es trotzdem noch sehr sportlich auf diesem Wagen wirkt. Gerade mit diesen ganz vielen schwarzen Akzenten und so weiter. Ja. Übrigens noch so zum Wagen allgemein. Ich habe ja jetzt noch nicht so viele Videos damit gemacht. Ich bin echt, nach wie vor bereue ich nichts daran, mir diesen Wagen geholt zu haben. Der Wagen ist absolut, also jedes Mal, wenn ich in diesen Wagen einsteige, allein wegen dem Sound schon, wisst ihr, was ich meine? Also es ist halt noch ein Sauger, der ist noch ein richtig schöner V8-Sound. Richtiger, echter, schöner V8-Sound. Und deswegen, also es ist ein super emotionales Auto, macht mega viel Spaß. Hat hier und da so manchmal so seine Zicken auf der Straße, aber genau das mag ich eben bei dem Auto. Das muss halt für mich noch, ich muss noch das Gefühl haben, dass ich selber fahre. Ich finde es zwar schön, wie sich die Technologie so entwickelt hat, dass es so viele Fahrassistenzsysteme mittlerweile gibt. Ich persönlich fahre immer gern noch selbst ohne sämtliche Assistenzsysteme. Auch wenn diese natürlich viele sicherer machen heutzutage. Ja, und deswegen, also ich bin nach wie vor einfach nur absolut zufrieden mit dem Wagen. Gerade bei einem Gebrauchtwagen muss man ja auch immer ein bisschen aufpassen, was man sich da so holt. Aber ich hatte wirklich einen absoluten Glücksgriff. Also toi, toi, toi. Einfach ein Top-Wagen, Top-Zustand. Und jetzt bin ich mal echt gespannt, wie der in seiner neuen Farbe aussehen wird. Also ab zum Foliencenter. So, angekommen im Foliencenter und hier wird auch schon wieder fleißig gearbeitet. Schaut ihn euch noch mal an, ein letztes Mal in weiß. Ich muss ja echt sagen, ich bin nicht so der Fan von weißen Autos, also mein persönlicher Geschmack. Aber an dem sieht weiß eigentlich ganz gut aus. Aber ich bin mir auch ziemlich sicher, dass an dem auch die neue Farbe ganz gut aussehen wird. Bei den Instagram-Abstimmungen, ihr habt abgestimmt für diese Farbe hier. Die nennt sich Makalu Blue. Und wie gesagt, war auch einer meiner Favoritenfarben. Ich glaube, das wird ganz gut. Ich lasse ihn jetzt hier stehen und eine Woche später komme ich wieder. Und zwar jetzt. So, mal wieder eine Woche später. Und wir haben jetzt extra geguckt, dass alle jetzt in der Pause sind, damit wir auch schön Corona-mäßig hier alles richtig filmen können. Da steht er, abgedeckt. Dann ist der Überraschungseffekt größer. Jetzt ist nur wirklich, ach doch, da steht er ja der ganze. Ich bin gespannt, wie er aussieht. Ja, würde ich mal sagen, dann
waiting to the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me. Why you hating on me? It's not adding up. I do roll like a Mack truck. Country heart, I'ma cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold-hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap much. Boah, krass. Anders, als ich sie mir vorgestellt habe, aber positiv anders. Also es ist doch nochmal krasser. Also ich finde es mega. Ich finde es einfach nur hammer mega geil und es passt einfach nur absolut zum Auto. Alter Falter. Ja, habt ihr gut gemacht. Sehr geil. Ach ja, guck mal, Spiegelkappen wurden schwarz gelassen. Nee, schwarz foliert, weil der war ja vorher weiß, der war ja nicht schwarz. Und das Dach wurde auch schwarz foliert. Was das Ganze übrigens jetzt, finde ich, schöner aussehen lässt, weil das hier jetzt so in einen quasi durchgeht. Gucken wir hier hinten auch nochmal ab. Und meine Erwartungen wurden übertroffen. Das in live zu sehen. Ich habe es ja vorher nur auf Bildern gesehen, die Folie, und an so einem kleinen Folienstück. Und ich finde, da ist es immer sehr schwierig, sich das Ganze so am Fahrzeug vorzustellen. Aber es ist schon, man muss immer berühren. An meinem eigenen Auto darf ich das. Einstiege sind weiß geblieben. Ja, das ist das Problem, wenn man weiße Autos hat. Wenn es jetzt schwarz gewesen wäre, dann hätte man das nicht so gemerkt, weil der Rest ja hier auch schwarz ist. Ich muss aber auch dazu sagen, ich bekomme das Ganze ja in Kooperation vom Foliencenter und zum Beispiel hier die Einstiege, das wären auch nochmal 2 Tage Arbeitsaufwand mehr gewesen. Zudem, wenn man das jetzt auch machen würde für die Leute, die es interessiert, wenn man die Einstiege mit folieren lässt, dann ist man auch nochmal bei je Tür, also es wird ja je Tür berechnet. Ich habe jetzt in dem Fall nur 2 Türen, wenn man jetzt 4 Türen hat, ist ja nochmal ein bisschen mehr. Bei den 2 Türen kann man schon nochmal so mit 1.600 € grob bei dem Fahrzeugmodell hier rechnen, wenn man jetzt die Einstiege macht und hier an den Türen das auch nochmal alles mit, weil das wirklich ein enormer Aufwand ist. Also das Foliencenter kriegt das selbstverständlich hin, aber wir haben jetzt gesagt, wir lassen das, weil das wollte ich denen jetzt auch nicht zumuten und so bin ich ja auch wirklich ganz zufrieden. Eine Sache muss ich definitiv jetzt wieder neu bestellen, aber das wollte ich und zwar die Embleme hier, die müssen natürlich bei einer Folierung immer abgemacht werden, weil man kann ja schlecht die Embleme überfolieren und meistens gehen die dabei kaputt, weil das sind ja meistens nur so Kunststoffteile, wenn man die abknibbelt, dann brechen die auseinander oder wie auch immer und ist aber nicht so schlimm, weil ich wollte neue bestellen und zwar in schwarz. Hinten waren ja keine dran, als ich den Wagen schon übernommen hatte, da war gar keine Typbezeichnung hinten dran, deswegen ich bin am Überlegen, schreibt ihr auch gerne mal in die Kommentare, würdet ihr hier hinten das AMG-Logo und so weiter dran machen oder würdet ihr sagen, nee, besser weglassen, weil man erkennt ja, dass es ein AMG ist. Ich weiß nicht, bei meinem letzten habe ich es dran gemacht, dann auch in schwarz. Auf jeden Fall muss das V8-Symbol vorne an die Seite, das kommt definitiv in schwarz. Sieht doch nicht auf, Emblem ist Emblem, oder? Machen wir hier so ein Cayenne-Emblem ran? Ich finde das sieht schön aus. Dann machen wir links so ein Audi-Emblem, würde ich sagen. Ja, also damit irgendwas dran ist, so für den Übergang, oder? Das sieht doch gar nicht aus. Ich würde sagen, vielen Dank ans Foliencenter. Er traut sich nicht vor die Kamera. Und mich würde natürlich interessieren, wie findet ihr die neue Folie? Komm, guck nochmal von vorne. Absolut geil. Ah ja, und mich würde auch noch interessieren, was meint ihr? Soll man so lassen oder gehören da noch irgendwelche Akzente dabei? Also wie zum Beispiel bei meinem letzten C63, da haben wir noch so schwarze Streifen auf der Haube gehabt und an der Seite. Oder sagt ihr, so sieht er eleganter aus, wenn da jetzt nichts irgendwie noch an Streifen dazu kommt? Schreibt es mal bitte in die Kommentare. Ja, los. Jetzt habe ich noch vergessen, was. Da ich immer wieder gefragt werde, was natürlich jetzt so eine Folierung kostet. Also, wenn euch das interessiert, grundsätzlich für euer Fahrzeugmodell, ruft einfach mal beim Foliencenter an. Hier unten steht die Nummer. Die können euch da am besten die Preise dazu sagen. Aber ich habe mir jetzt gerade so sagen lassen, im Durchschnitt fängt so eine Folierung, so eine Durchschnittsfolierung mit einer normalen Folie. Bei einem, ja okay, einem normalen Fahrzeug ist halt auch schwierig zu sagen. Ne? So ist, ja, aber man kann so ab 2.200 € rechnen mit Open End. Also das kommt ganz auf
Folie an, weil es gibt teure Folien, es gibt günstige Folien. Es kommt ganz auf das Fahrzeugmodell an, ob Einstiege mitfoliert werden oder nicht, wie viele Türen dementsprechend da sind. Also je nach Auto wirklich unterschiedlich. Also ich kann euch da jetzt gar nicht so einen richtigen Preis so nennen, sondern ruft einfach an oder schreibt eine E-Mail und fragt einfach selbst, weil die können euch, wie gesagt, die beste... Da ist wieder meine wundervolle Türklingel. Die kann euch einfach die beste Auskunft dazu geben. Ja, dann bin ich soweit dann fertig. Zumindest farblich, so optisch, außen. Aber es wird ja noch einiges damit gemacht. Also auch innen und so weiter. Da dürft ihr auf jeden Fall noch gespannt sein.